Die Bretter aufgeschlagen und jedermann erwartet sich ein Fest. Wir wünschten sehr der Menge zu behagen, besonders weil sie lebt und leben lässt. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da und möchten gerne erstaunen. Aber wie machen wir es? Dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei. Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, den Witt des Volkes Laune nicht erbittert. Er wünscht sich einen großen Kreis, um ihn gewisse zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft. Lasst Fantasie mit all ihren Chören, Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft. Doch merkt euch wohl, nicht ohne Namen. Ich finde jeden, ob groß, ob klein, ich kriege sie alle. Ehe sie sich umgucke, habe ich sie schon erwischt. Egal, wo sie sich versteckele, ich finde sie überall. Das geht so schnell. Da kommt keiner mit. Wenn ich ihnen die Hand auflege, wird es ihnen schwarz vor der Augen. So schwarz, dass sie für nichts anderes in der Welt hauen. Statt im Himmel, schmurren sie dann ganz schnell in der Hölle. Die wart schon. Lieber Gott, dein Jedermann ist fast schon so gut wie da. Verarsch mich noch, wo es uns schon so dreckig geht. Du frischst dich nicht vom Herrgott sein Gebot. Du frischst dich noch an unsere Not. Du machst uns allen zu Armen. Du kennst keinen Erbarmen. Guckt euch an, den heiligen Mann. Jedermann Medermann. Jedermann Kindermann. Wunder an die Gesundheit. Wir können ja ein anderes machen. Mach du dir, mein Sohn, mal über meine Gesundheit kein Gedanken. Ich stehe schon lang mit einem Bein im Grab. Das bisschen Leben, das ich noch vor mir habe, ist mir egal. Das Einzige, um das ich mich rüber, ist deine Seele. Mach nicht so ein Gesicht, wenn dir nicht aufs Heil der Seele kommt. Geh, das macht dir nicht, dass ich dich das frage. Du läufst davon, guck mich an, soll. Das Leben ist nicht nur Saus und Braut. Von heut auf morgens ist alles aus. Verzieht mich so das Gesicht. Du kommst auch noch bald von Herkunft. La, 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 la. La, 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 la. Das Nüchchen kommt, aber dein Herrgott, den hast du vergessen. Es geht nichts dran. Was willst du von mir? Was bist du denn überhaupt? Der Herrgott schickt mich. Und ich soll mich beeilen. Und du auch. Grund stehe ich da. Also mein Mädchen, dann gehe ich jetzt. Aber in einer Stunde bin ich wieder da. Aber eine Stunde häng ich noch dran. Verschenk sie nicht, jedermann. Gehst du ein Stückchen mit mir? Kein Schritt. Nicht um alles in der Welt. Wo du hin musst, will ich nicht hin. Ich wünsch dir, dass es schnell geht und du nicht leiden musst. Ich geh. Ich mach fort. Dort noch. Da musst du hin. Kein Zehn Gold bringe mich da noch. Das kannst du nicht von mir verlangen. Lieber Himmel, ich doch find's dir noch bei Wasser und bei Brot, als ob ewig tot. Kopf hoch, jedermann. Weg dich nicht auf. Es wird so schlimm nicht werden. Sag dem Herrgott einen schönen Gruß. Und jammer nicht. Reiß dich zusammen. Ich muss dann haben. Atschö, bis einmal mal. Ich will dir auf deine letzte reißen. Ha, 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 ha. Mit dir ins Grab. Ha, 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 ha. Auf, komm. Kein einziges Schritt, mach ich. Ich bleib da, wo's mir gefällt. Du bist mein Eigentum. Du kommst mit und auch du mit kommst. Du hast dich schnell da. Ich gehör zum Teil. Sag, wer schick dich? Wer bist denn? Ich bin dein Gewissen. Mein Gewissen? Wie du noch jung warst, hast du noch zu mir gehalten. Aber wie du reich worden bist, hab ich nichts mehr geduldet. Dein Reichtum war mein Tod. Was soll ich denn jetzt mal mit kranken Leuten? Ich hab mit mir genug zu tun. Wollt's doch vom Herrgott nichts wissen. Wollt's gar nicht wissen, wer das ist. Heute weiß ich's. Der, von dem wir alle kommen, der oberste Richter. Von dem wir alle Rechenschaft erblieben müssen. Es ist die eine Seite. Und die anderen? Wenn die mir wehrt, der es euch allen mitgebt. Gott ist die Liebe. Hier wird mir schon lang verscherzt. Für mich gibt's keine Liebe mehr. Und warum ist er für dich gestorben? Für mich doch nicht. Und ob? Für dich. Für euch. Für alle. Hier! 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 Wenn ich den Weg krieg, dann platz ich! Da müssen viele andere dann dran glauben. So ein Fetzer wird geschnackt im letzten Augenblick. Das ist ein Startstück! Dein Spiel ist aus, du hast verloren. So eine Sauerei! Das könnt ihr doch mit mir mitmachen! Das geht doch nicht! Da fehler Antipater, so was geht doch nicht! Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gott! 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 Gott!